Boah, ich sag's dir, ich bin so froh, wenn dieses Faschingswochenende vorbei ist. Geh, Kumpfmüller, was schimpfst denn so? Ach, ist doch wahr. Das ganze Jahr ziehen se eine Mordslätschen. Und im Fasching sind sie auf einmal alle so super drauf und so witzig. Is unser Kumpfmüller leicht a Faschingsmuffel, hä? Hör auf. Schau dir mal das an. Gestern hat sich eine Affenbande angemeldet. Und heut haben wir eine Reservierung für Herr und Frau von vorn und hinten und eine Familie Feuerstein. Ja, soll ich jetzt da lachen oder was? Mei, du verstehst ja gar keinen Spaß, ha, Kumpfi? Das, was ich nicht versteh, ist das Prinzip vom Fasching. Prinzip? Jetzt sei halt net so a Grantler. Trink lieber oan. Einfach so? Ja. Na. Wennst en Grund dazu brauchst, dann machen wir halt jetzt a Spui. A Spui? Ja. Welche Faschingskostüme regen dich am meisten auf? Ja, was weiß ich, Löwen, Bären, Zebra, alles, was irgendwie Viech ist. Okay, pass auf, dann machen wir's so. Jedes Mal, wenn a Gast einerkimmt und als Tier verkleidet ist, dann trinkst du Schnapsal. Ja, das macht die Masken aber auch nicht schöner. Aber lustiger, glaub's mir. Hallo! Miau! Zimmer Nummer 9. Die Katzendame muss aufs Katzenklo. Also gut. Und? Ich weiß schon, warum ich normalerweise keinen Schnaps trink. So, grüß Gott beieinander. Bin ich da richtig im Hotel Bavaria? Hotel Bavaria, genau, grüß Gott. Na, wie ist das Wetter im Dschungel? Was? Ach so, ja, ja, ganz schön feucht draußen. Ganz schön feucht. Ja. Kann ich irgendwas für Sie? Ja, ich hab ein Zimmer reserviert. Ah, lassen Sie mich raten. Die Affenbande. Ja, genau. Ein Vierbettzimmer. Die anderen kommen nachher noch gleich, gell? Ah, Gehege 5, den Gang runter, dann rechts. Super. Respekt, der Kumpfmüller taut auf. Obi damit, ausgemacht ist ausgemacht. Ja, willkommen im Hotel, ihr seid... Ah, ihr seid die restliche Affenbande, oder? Passt auf, kommt's gleich mit, ich zeig euch, wo's Zimmer ist. Prost. Auf geht's. Grüß Gott. Jörg Gleitner ist mein Name. Für mich und meinen Mann ist ein Zimmer reserviert. Herzlich willkommen im Bordell Bavaria, Fräulein Kirchengeläut. Gnä Frau gar nicht für den Faschingszuschuster? Doch, doch. Nein! Doch, doch. Wir kommen als Zebra. Aber mein Arsch, der sucht draußen einen Parkplatz. Zimmer 7. Bitte? Zimmer 7. Zimmer 7? Ha, da mahn ich ma gar einen Fasching richtig gern, ha? Tierisch gern. Tierisch. Und einen für den Arsch, der noch einen Parkplatz sucht. Hallo! Willkommen im Holla die Waldfee. Zimmer 3, bitte. Einmal einen Dreier, bitte. Aber gern, aber sicher doch. Ich frag, als was seid's denn ihr seid, ich mein, also verkleidet? Bitte, wir sind Neandertalerinnen, ne? Das sieht man doch. Neandertaler? Ja. Ja, das lass ich grad einmal das Viech durchgehen. Aber man muss tierisch aufpassen. Das ist nämlich saumäßig gefährlich. Hä, wieso? Nicht, dass euch der Säbelzahntiger holt. Herr Kumpfmüller. Oh mei. Hat das Prinzip vom Fasching doch noch verstanden. Bayern Comedy wird unterstützt durch die private Landbrauerei Schönrath.